Verehrte Fahrgäste, in wenigen Minuten erreichen wir den Münchner Hauptbahnhof in Berlin-Altona. Verehrte Fahrgäste, in wenigen Minuten erreichen wir Viertelsruhe. Der Ausstieg ist in Fahrtrichtung einseitig. Verehrte Fahrgäste, in wenigen Minuten erreichen wir Viertelsruhe. Der Ausstieg befindet sich in Fahrtrichtung. Verehrte Fahrgäste, in wenigen Minuten erreichen wir Viertelsruhe. Der Ausstieg ist nicht möglich, da hier Halteverbot ist. Verehrte Fahrgäste, in wenigen Minuten erreichen wir den Münchner Hauptbahnhof in Berlin-Altona. Ich wiederhole, in wenigen Minuten erreichen wir Hamburg Hauptbahnhof in München-Tempelhof. Verehrte Fahrgäste, in wenigen Minuten erreichen wir Viertelsruhe. Der Ausstieg ist auf Platz 10 an der Seite, auf Platz 9 unten, auf Platz 8 durchs Fenster, auf Platz 7 durchs Dach. Verehrte Fahrgäste, in wenigen Minuten erreichen wir Viertelsruhe. Der Ausstieg ist in Fahrtrichtung rechts, Verzeihung, links, nein, doch, Moment, ich glaube, weiter vorne. Verehrte Fahrgäste, in wenigen Minuten erreichen wir Viertelsruhe. Der Ausstieg ist diesmal seitlich. Verehrte Fahrgäste, in wenigen Minuten erreichen wir Viertelsruhe. Der Ausstieg ist sinnlos, auf Sie wartet sowieso kein Schwein. Verehrte Fahrgäste, in wenigen Minuten erreichen wir Viertelsruhe. Der Ausstieg ist ausschließlich durch die Tür. Verehrte Fahrgäste, in wenigen Minuten erreichen wir Viertelsruhe. Der Ausstieg verspätet sich um voraussichtlich 20 Minuten. Verehrte Fahrgäste, in wenigen Minuten erreichen wir Viertelsruhe. Der Ausstieg befindet sich vorne.